Benno stürmt in die neue Arztpraxis, die gerade eröffnet hat. Er geht hinein und fragt: Nehmen Sie auch Kassenpatienten? Die junge Ärztin antwortet schnell: Wir nehmen alle Patienten. Setzen Sie sich bitte. Was scheint das Problem zu sein? Benno antwortet: Meine Vorhaut quietscht. Die junge Ärztin schaut verwirrt und bittet Benno, sich auszuziehen. Sie untersucht ihn gründlich, kann aber nichts Ungewöhnliches feststellen. Benno sagt dann: Nun, Sie müssen sie rauf und runter bewegen. Die Ärztin beginnt, sie rauf und runter zu bewegen, bemerkt aber immer noch nichts. Benno ruft: Sie müssen es schneller machen. Die Ärztin gehorcht und plötzlich gibt es eine riesige Sauerei auf ihrem Kittel. Sie ruft empört: Sie Schwein, Sie hätten doch gleich ins Bordell gehen können. Benno antwortet schnell: Ja, ich weiß, aber die nehmen doch keine Kassenpatienten. Die junge Frieda betritt schüchtern einen Metzgerladen mit einem Baby in ihren Armen. Sie sagt dem Metzger, dass das Baby von ihm sei und fragt, was er jetzt tun werde. Der Metzger denkt einen Moment nach und bietet ihr dann an, sie mit kostenlosem Fleisch zu versorgen, bis der Junge 18 wird. Frieda stimmt zu. Der Metzger hat die Jahre auf seinem Kalender abgezählt. Eines Tages kommt der Teenager, der jede Woche das Fleisch abgeholt hat, in den Laden und sagt: Ich werde morgen 18. Ich weiß, ruft der Metzger mit einem breiten Lächeln. Nimm dieses Fleisch, gib es deiner Mutter und sag ihr, dass es das letzte kostenlose Fleisch ist, das sie bekommt. Und schau dir den Ausdruck auf ihrem Gesicht an. Als der Junge nach Hause kommt, erzählt er seiner Mutter, was der Metzger gesagt hat. Frieda lächelt und antwortet: Mein lieber Sohn, geh zurück zum Metzger und sag ihm, dass ich in den letzten 18 Jahren auch kostenloses Brot, kostenlose Milch und kostenlose Lebensmittel bekommen habe. Und schau dir den Ausdruck auf seinem Gesicht an.